Oh, ganz gut. Oh, neie Waffen kriegen mer. So. So, die Aufgabe haben wir erfüllt. Da ist der Betruger. Do you see the card? No, sir. Okay, let's get to the communications facility. We can stop the transmission from there. Whatever you say, Counselor. Coolant rod 2 online. Also wieder alles im grünen Bereich. Oh oh. Schnell weg. Können wir die da rein? Okay, sofort. Ja, haben wir ja grad einmal volle Energie gehabt. Jetzt sind wir wieder so weit. Warum ist da kein Fensterscheibe drin? So, jetzt außi da. So, und jetzt fahren wir wieder auf, oder? Na, jetzt. So, jetzt werden wahrscheinlich gleich wieder die komischen Köpfe kommen. So, aber diesmal waren wir vorbereitet. So, net außi da. Jetzt werden sie wahrscheinlich gleich wieder auftauchen. Hazard doors now open. So, gucken wir lieber mal die große Knarre noch. So, wo sind wir jetzt? Oh, ich hör schon wieder. da was? Nix. So, jetzt schauen mer uns emal da um. Da steht noch einer drin. So, jetzt nimmer. Oh, ein Traum. So, jetzt gehn mer da hinten. Haha, alle auf einmal. Das is gut. Was rennt denn da? Oh. So, da hammer noch mal a Muni. Ach, der Herr. So, was hammer da jetzt? Da brauchen mer nix machen. So. Nehmen mer die da. Da is nix mehr. Oh, ich mag gar net hintergehen. So, alles wieder nochlodn. Da war wieder so ein Totenkopf. Da is noch einer. Jetzt is irgendwas in die Luft gegangen. Ach, da unten. So, was hammer jetzt da unten alles? Ach, da waren vorher die anderen. Die sind da mit dem Auto abgedüst. So, pass auf. Da is... Code hammer keinen. So, da hammer noch eine Rüstung. Jetzt war da aber noch e Tür. Munition. So, mal kurz speichern. Hey. Over here. We were hit. I don't know how much farther I can go. Here, take the transmission card. We can't stay here. Isn't safe. We better move. So, das war e kurze Plauderei. Jetzt hammer dafür die Übertragungskarten gekriegt. So, da schaut's auch so stimmungsvoll aus. Oh oh. Gibt's da irgendwas? Oh, da is e Schleuse. Das heißt, wir müssen wieder an die Marsoberfläche. Jetzt schauen wir aber erst einmal da hinten noch.